Ich habe natürlich wie immer keine Ahnung, wo wir schon angelatscht sind und wo nicht. Aber das ist ja nicht so schlimm, oder? Da den können wir noch mitnehmen. Für einen Fertilizer. Dort hinten hat es Korallen. Können wir ein bisschen Korallen mucken. Am Schluss haben wir sowieso wieder keinen Platz mehr im Inventar. Ich sehe es schon kommen. Juhu! Oh, dort hinten hat es Marlins. Da. Marlin. Und dort hinten hat es noch Quallen. Aber ich glaube, denen sagt man nicht Quallen. Jedenfalls ist im Tropicraft Wiki sagt man denen nicht. Oh, episch. Sagt man denen nicht Quallen. So, dann gehen wir mal da ein paar Korallen mucken. He? Du kommst mit. Du kommst mit. Du auch. Und du kommst auch mit. Und ich glaube, wir müssen uns mal ein paar Flossen basteln. Sonst überleben wir das nicht. Verschissen! Gut. Wir müssen uns echt mal eine Taucherbrille basteln. Wie machen wir jetzt das schon wieder? Ja, wir haben uns das Buch dabei. Boah, die Landschaft ist episch da. Und ich rede gerade wie ein Buch und mache ein Themawechsel wie fast nicht. Und bin gerade voll begeistert vom Tropicraft. Nein, voll nicht so. Haben wir doch da irgendwo. Ja, da plus. Nein, das kann man da nicht mal. Ein Scheissdreck. Wegen dem Update haben wir jetzt alle unser alte Zeug nicht mehr. So ein Scheissdreck. Das heisst, ich weiss jetzt nicht mal, oder mir wüsste, ja, ich müsste zum Wiki nachschlagen und da. Das schießt mir jetzt aber gerade ein bisschen an. Das heisst, wir machen das nicht. Wir können da eigentlich Kohle raus. Nein, wir können auch nicht. Wir hängen jetzt einfach mal eine Runde. Wir machen jetzt genau nichts. Doch, wir lassen latschen und Döner in den Bauch biegen. Nein, voll nicht. Wir haben den Döner-Mod nicht. Jemand hat geschrieben, dass ich den Mod soll nehmen soll, aber. Ja, gell, Spini? Ja. Willst du den Mod auch? Sag mal. Und du? Willst du den Döner-Mod? Hä, du? Nicht. Oh, da ist gerade übel dunkel. Gell, Spini? Und du auch. Und du. Und du. Und du. Stirb. Das Rückstoßschwert ist schon übel cool. Machen wir da mal kurz. Wow. Witz. Bitte siech. Bitte Spini. Ja, Sali Skelett. Du auch. Grüezi. Du bist fett. Und scheiße. Und fett. Und scheiße. Und du auch scheiße. Und du scheiße. Und du Spini. Und du scheiße. Und du Skelett. Und du auch Skelett. Und, oh, bist gestorben. Und du bist, ey, das ist die perfekte Battlezone da. Oh. Stirb! Stirb! Skelett! Stirb! Stirb! Wir können jetzt da voll Plus machen. Oder sollen wir da auch ein bisschen ausleuchten? Ich glaube, wir leuchten jetzt da mal eine Runde aus. Sonst sterben wir da noch. Werden umgebracht. Ja, so ein Skelett. Du bist ein Herziges. Und ihr da unten auch. Hey, ich habe noch keinen Creeper gesehen. Also wir haben noch keinen Creeper gesehen. Aber es gibt's. Ich weiß, dass es gibt. Oh. Ich habe auch schon gesehen, einfach nicht in dieser Welt. Ich hätte jetzt mal Lust, da einen Creeper abzumetzeln. Ich habe nämlich genug von diesen Spinnen und von diesen Skeletten. Oh, der hat einen Speer gedrüppelt. Boah, das ist die reinste XP-Maschine da. Jö, die sind ja allherzig. Die können alle so nichts. Die sind so scheiße. Wir können eigentlich da einen Waypoint setzen, XP-Maschine. Oder nicht? Ja, wahrscheinlich eher nicht. He. Ja, bist du herziges. Da hinten geht's noch weiter. Ja, Spini, beruhig dich mal kurz. Geht's da hinten raus? Ja, geht's. Hat's übel viel Mobs. Das macht uns grad voll Spaß. Ja, Spinis. Ja, übertreiben jetzt mal eine Runde. Oder häng. Nein, eben nicht. Übertreiben jetzt mal nicht. Hängen eine Runde. Skelett. Fetz. Scheißix. Ja, tschüss Spini. Kann man nicht brauchen so etwas. So, jetzt gumpeln wir. Ja, es tut mir leid, ich sehe da auch nicht gerade viel und es Es tut mir leid, wenn ihr jetzt da Augenschmerz überkommt, weil ihr da nichts seht, aber. Was? Inventar schon voll? Das brauche ich nicht. Gut, den Rest brauche ich eigentlich auch nicht, den wir dabei haben, aber egal. Wir können jetzt da echt einen Waypoint setzen für Waypoint epische Landschaft, gell, Skelett? Ja, siehst du das auch so, hä? Und vielleicht können wir die Speer da, vielleicht können wir die den Ding verkaufen. Vielleicht können wir 21, boah. Vielleicht können wir das diesen Dorfbewohnern da verkaufen, diesen Koa. Ja, ich bin gescheiter geworden, ich weiss, dass es Koa heisst. Oder dass die Dorfbewohner Koa heißen. Oh, da hat's Kühe. Die müssen jetzt sterben, weil wir haben sonst kein Food. Und das wollen die nicht. Lieber Kühe sterben als wir, oder? Muss auch mal gesagt sein. Wir machen jetzt das aber mit der ganz krassen Holzaxt. Weil wir wollen ja da nicht. Wie heisst's? Das brauchen wir nicht. Wir wollen ja da nicht unser cooles Diamantschwert für so scheiß Kühe da benutzen. Die sowieso nur auf davon säckeln, gell, Emma? Und du, wie heisst du? Frenzi? Fritzli? Nicht. Oh, dort hinten hat es ein paar Skelette, die unter dem Schatten von der Palme stehen. Das heisst, die gehen wir jetzt abmetzeln. Skeletis. Kümpelis. Ja, wie viel haben wir denn da? Fünf, sechs? Ja, es sind aber herzige. Komm da, hopp, stirb. Und du auch. Und du. Und du. So. Die sind alle kacki, die sind alle so schlecht. Ich bin ein bisschen enttäuscht von diesen Skelett, muss ich ehrlich sagen. Und ich habe schon hundertmal gesagt, dass die scheiße sind. Aber das sollte der Mod-Maker da echt mal nachher verbessern, finde ich. Der Mod sonst, der ist genial, also ich finde ihn genial. Aber übel genial, muss ich also sagen. Er ist extrem geil, aber eben außer diesen Skelett. Und dass es keine Zombies gibt, das finde ich ein bisschen schade. Die sind immer so lustig zum Abmetzeln, wenn sie immer kommen und sagen. So, du kommst weg. Aber jetzt soll ich da stecken nur, ob du das willst oder nicht. Dass wir da später auch wieder hochkommen. Genau, wir haben sowieso vor, noch irgendwo anzulatschen und uns dann dort ein Häuschen machen. So, kommen wir da auf der Seite rum. Es wird schon wieder Night. Nein, Night ist nicht cool. Boah, da hat's gerade epische Landschaft. Die ist aber übel episch, die Landschaft. Das ist einfach so voll überhängend, das ist geil. Jetzt wär's einfach ziemlich ungesund, wenn wir jetzt da irgendwo würden runterseichen. Da oben würde sich voll gut für ein Baumhaus machen, nicht? Vielleicht. Ich stell mal die Bildschirmhelligkeit ein bisschen hoch. Ja, schon fast oben. Dann mal ein bisschen den Vorhang ziehen. So, jetzt sehen wir schon all viel mehr. He. Ihr müsst jetzt halt die auch den Vorhang ziehen. Sonst haben wir nicht das gleiche Bild wie ich. Nein, voll nicht. Ich wollte jetzt irgendwie da hochkommen. Funktioniert das? Nicht. Definitiv nicht. Das heisst, du musst sterben! Bös. Alles bös. Okay. Am besten ist es einfach so. Das können wir mitnehmen. So. Jetzt sind wir da voll King of, wie heisst's? King of Queen auf dem Scheissering. Nein, voll nicht. King of Tropicraft. Jetzt können wir da voll alles, voll Gras alles überblicken. Ist voll Gras im Fall. Ist voll Gras. Genau, Gras fehlt jetzt noch. Jetzt müssen wir einfach so eine Pina Colada haben. Da können wir es da oben voll hängen, voll in den Sonnenschirm rein, so Pina Colada trinken. So voll gechillt. Da tun jetzt ein paar Spinnis. Sollen wir die jetzt runtermetzeln? Einfach nicht. Eigentlich habe ich jetzt Bock, von da voll ins Wasser zu jumpen und zu sterben. Das wäre jetzt mal geil. Von da kommen wir ganz sicher nicht ins Wasser. He. Das steht fest.